Hallo und herzlich willkommen hier zurück auf dem PDW History Kanal. Heute stellen wir euch einen sowjetischen Soldaten aus dem Zweiten Weltkrieg vor. Viel Spaß dabei! Heute haben wir uns wieder den Aceton von Orlok Entertainments eingeladen und er stellt einen DP-28-Schützen dar aus dem Jahr 1943 und wir wollen es heute mal ein bisschen konkreter machen. Wir sagen 1943 Schlacht im Kursker Bogen. Nur ganz kurz zum geschichtlichen Abriss. 1942 hat die Wehrmacht die Operation oder das Unternehmen Blau gestartet. Man wollte in den Kaukasus vordringen und Stalingrad erobern. Das ist beides gescheitert. Und im nächsten Jahr, im Sommer 1943, hat Hitler alles auf eine letzte Karte gesetzt. Man wollte noch einmal in die Offensive gehen und hat dort im Kursker Bogen versucht, die russischen Armeen einzukesseln, was ebenfalls misslungen ist. DP-28, das war das leichte Maschinengewehr seitens der Roten Armee. Wie der Name schon sagt, 1927 entwickelt und 1928 dann in der Roten Armee eingeführt. Ersetzte dann die britische Loose-Gun. Besonderheit an der Schützengruppe in der Roten Armee ist, dass eben der stellvertretende Gruppenkommandant nicht am Ende der Schützengruppe steht, sondern gleich neben den MG. Also praktisch erst kommt der Gruppenkommandant, dann kommt der MG-Schütze mit den MG-2 Ladeschützen und da folgt dann der stellvertretende Kommandant, der als Beobachter der Gruppe fungiert, gefolgt dann von den einfachen MP- und Mosin-Nagant-Schützen. Also hier haben wir einen DP-28 mit den typischen Plattenmagazinen, deswegen umgangssprachlich auch Plattenspieler oder Grammophon genannt. Gefasst hat dieses Magazin 49 Schuss, aber aus technischen Gründen passen maximal 46 bis 47 Patronen rein. Die Praxis sah vor, dass dann eben ein Einzelner nach und nach die ganzen Magazine wieder beladen hat. Und eben im Gegensatz zur PBJ, also zur Maschinenpistole, kann auch nicht das Magazin aufmachen und dann Patronen rein und er spannt sich von alleine, sondern man muss jede Patrone einzeln zuladen. Einfaches Kurvenvisier mit Einstellmöglichkeiten. Magazin wäre dann zu wechseln hier am hinteren Teil des Visiers. Ein Knopf, den man eindrücken kann, um den Lauf zu wechseln. Besonderheit ist die Sicherung, da der Abzug so nicht betätigt werden kann, sondern er muss zusätzlich noch mit diesem Drücker entriegelt werden, dass man dann eben abkrümmen kann. Das hat viele Deutsche, als das DP-28 als Beutewaffe bekommen hat, sehr verwirrt, weil sie haben versucht abzukrümmen, nichts hat funktioniert. Man hat rumgeguckt, bis einer mal auf die Idee gekommen ist, Mensch, drück doch mal den Drücker, und haben sich viele dann selbst dabei verletzt. Hier hinten ist dann nochmal ein kleiner Öler. Ansonsten Halsschaft, Tragegurt kann man so tragen, kann man auch über eine Schulter nur nehmen. Eingesetzt wurde dann eben auch meistens in Liegen, aber konnte man dann eben auch offensiv vorgehen. Schwachpunkt war das Zweibein gewesen, da es eine zuschießende Waffe ist mit Gasdrucklader, ist das Zweibein auf Zug ausgelegt und nicht auf Stoß. Sprich, wenn man ankommt, sich in das Magazin, in die Waffe hineinlegt, geht das Zweibein zurück. Es war dafür ausgelegt, dass dann eben der Rückstoß der Waffe abgefedert wurde. Das war auch bis Kriegsende immer der größte Schwachpunkt, man es dann eben im Vergleich zum Zweibein des MG34 und des MG42 sieht. Darüber hinaus hat man dann ab 1943 das DPM eingeführt. Da hat man nochmal modifiziert, dass eben die Feder nicht mehr unterhalb des Laufes ist, sondern am Ende des Systems, um eben da nochmal Temperaturschwankungen am Lauf auszugleichen. Und ganz zum Ende 1945 hat man dann sogar nochmal versucht, einen Aufsatz für Gurtzufuhr anzubauen. Kommen wir zur Uniformierung des Soldaten für die Zeit 1943. Eben typisch der M40-Helm, drunter das Schiffchen,
M40-Helm mit diesem einfachen Innenfutter. Wenn euch das Thema Helm interessiert, hier oben verlinken wir zu unserem Video bei Orlak Entertainments. Da habe ich nochmal das Thema Stahlhelm in der russischen Armee und der Roten Armee nochmal im Detail besprochen. Dann eben das russische Schiffchen, in dem Fall eigentlich ein Offiziersschiffchen, aber wurde dann eben auch während des Krieges von einfachen Mannschaftern und Unteroffizieren getragen, weil es einfach schicker aussah. Hauptunterschied ist einfach der Stoff. Also hier ist nochmal der einfache Stoff, wie sonst das Schiffchen wäre. Darüber ist dann eben dieser andere, leichtere Stoff gelegt. Dann ganz wichtig für das Jahr 43 die M43 Uniformbluse. Weil man hat nochmal nach der Beendigung der Schlacht um Stalingrad eine Order rausgegeben, dass die komplette Effektierung der Roten Armee zu ändern ist. Weg vom Kragenspiegel hin zur Schulterklappe, so wie es in der zaristischen Armee war. Es gab immer das Gerücht, dass man noch alte Bestände hatte und die genommen hat. Das stimmt natürlich nicht, weil die Effektierung der Passbelierung zum Beispiel komplett anders ist als in der zaristischen Armee. Offiziell war es natürlich Anlehnung an 1812, 1813, Kampf gegen Napoleon im Vaterländischen Krieg, eben großer Vaterländischer Krieg. Zu vermuten ist aber auch, dass man Angst hatte, weil ziemlich viele Uniformen der alten Art bei den Deutschen gelandet ist, dass man dann eben Schattenarmeen hätte aufstellen können, beziehungsweise dann eben auch viele Freiwillige dann schon auf deutscher Seite gekämpft hat, dass man eben Angst hatte, dass da auf einmal Armeen auftauchen, die aber im Grunde genommen auf deutscher Seite waren. Man hat das auch relativ radikal durchgezogen. Also es ist nicht so wie bei den Deutschen, dass dann eben eine Order rausgegeben wurde und dann nach und nach die neuen Truppen ausgerüstet wurde, sondern nein, wer nicht die neue Bluse mit den Stehkragen bekam, trennte einfach nur die Effekte am Kragenspiegel ab und nähte dann die Schulterklappen auf. Typisch für die erste M43 ist, keine Brusttaschen zu haben, was auch sehr ungünstig war, weil dort hatten sie eben ihre Papiere gehabt und Zigaretten und sowas. Das war halt praktisch gewesen. Es gab einige Varianten, da wurden die nochmal mit aufgesetzten Taschen. Sah beschissen aus, um es auf Deutsch zu sagen. Ab 44 wurde dann mit eingelassenen Taschen, so wie es dann bis in die 50er, 60er Jahre die Genostroika war, dann herausgegeben. Dann haben wir das einfache Lederkoppel. Gab es dann auch Mischmaterialien, sprich Stoffkoppel mit Lederverstärkung. Aber ansonsten wurde immer dieses einfache Lederkoppel getragen oder dann teilweise auch Beutekoppel von den Deutschen, wo dann eben das Hakenkreuz entfernt am Koppel oder wurde dann einfach ein Loch durchgeschossen, hat man noch angegeben, ha, den habe ich selber erlegt und dann eben einen Mützenstern dann reingemacht. Ansonsten, da ich ja MG-Schütze bin, habe ich relativ wenig Ausrüstung am Mann. In dem Sinne, wir haben hier die Tasche mit dem Reinigungsgerät für das DP28, sprich ja ein zerlegbarer Reinigungsstab. Dann eben ein Schraubenschlüssel für sämtliche zu ändernden Schrauben und Justierungen am Visier konnte man am Lauf einsetzen und dann, ohne dass man ihn berührte, dann eben wechseln. Zur Reinigung fürs Patronenlager konnte man eine Bürste aufschrauben und dann von hinten konnte man dann eben das Patronenlager reinigen. Deswegen diese gebogene Form. Auch ganz wichtig, ein normaler Schraubenzieher. Gegebenenfalls konnte man dann eben noch, war dann noch Hammer mit dabei. Und dann eben, wenn Patronen sich verkeilt hatten, dann eben mit einem kräftigen Hammerschlag. Ist ja eine russische Waffe, die hält das aus. Dann hat man hier noch verschiedene Aufsätze, Bürsten, die man dann eben noch brauchte zur Reinigung und Zerlegen des MGs. Und sehr wichtig, Hülsenzieher. Da man eben kriegsbedingt auf Metallhülsen, also aus Eisen und Stahl, zurückgreifen musste, passiert es, dass dann eben
typisch für die Mosin Nagant bzw. DP28 Patrone, man eben den Hülsenboden beim Nachladen rausgezogen hat, eben die Patrone aufgepilzt, nur der Boden ist rausgezogen. Dafür war dann eben der Hülsenzieher da, dass man den laden konnte, und der hat sich dann vorne dann verbreitert und konnte man dann eben den Flaschenhals der Patrone dann rausziehen. Weiter geht's mit der Magazintasche. Der hatte dann eigentlich der MG2 Schütze am Mann gehabt, da man doch mit dem MG recht schwer sich bewegen kann. Dann hat man dann eben die typischen Magazine drin. Oh, hier hat man sogar noch, jetzt sieht man noch mal eine abgefeuerte Patrone. Und eben der Hülsenboden war äußerst empfindlich gewesen. Und wer dann eben bei den Systemen wurde ja die Patrone dran ausgezogen, und wenn sich hier vorne irgendwas verbreitert hatte, wurde der schnell mal abgezogen, und dafür war dann der Hülsenzieher da. Hier sind dann eben noch Metallverstärkungen drin, dass eben die Magazine auch wirklich mittig sitzen. Alternativ wurde dann eben hier in diesen Kästen die Magazine mitgeführt. Hatte dann eben auch der MG2 Schütze. Hatte ungefähr ein MG-Team ca. 6 bis 7 Magazine am Mann gehabt, was doch einige Feuerpower ist. Dann kommen wir weiter zu persönlicher Ausrüstung, dann eben Gasmaskentasche. Man hatte immer mal mehr oder weniger, man hat es als Unfall bezeichnet, einige Angriffe mit Giftgas gehabt an der Ostfront. Er hat dann versucht, das auf diplomatischem Weg dann eben zu klären, dass man das eben nicht mit Absicht gemacht hat, sondern eben aus Versehen Giftgas eingesetzt wurde. Und man hat sich da relativ schnell geeinigt. Problem von deutscher Seite war die Druckluftbomben gewesen, gleich aus 2 verschiedenen Quellen, dass da gesagt wurde, wenn diese Druckluftbomben eingesetzt werden, die gibt es heutzutage wieder. Und wenn die explodieren, entstehen solche hohen Temperaturen, dass Beton anfängt mit Brennen. Eben der Rest Sauerstoff in den Poren des Betons fangen dann an mit Brennen. Da hat man dann seitens der Roten Armee nochmal gedroht, wenn weiter diese Waffe eingesetzt wird, greift man auch auf Giftgas zurück. Beim Versuch, Sewastopol zu erobern, wurden diese eingesetzt, auch in Leningrad. Bei der Blockade wurden diese eingesetzt, also 41, 42 in diesem Bereich. Aber dann eben ab 43 war man dann sicher, dass in dem Bereich kein Giftgas mehr eingesetzt wurde. Deswegen wurde nach und nach die Gasmaskentasche dann als Brotbeutel genutzt. Dann haben wir hier die M40 Feldflaschentasche. Die hat sich nicht wirklich durchgesetzt. Eben, die ist fest am Koppel mit einem Riemen oder mit 2 Riemen befestigt. Und deswegen auch die lackierten Flaschen. Man musste sie dann immer aus dem Bezug rausnehmen. Deswegen eben die Lackierung drauf. Und wie man sieht, das ist auch äußerst unpraktisch. Deswegen hat die sich nicht wirklich durchgesetzt. Aber da habe ich auch schon mal mit Orlak in einem Feldflaschenvideo drüber unterhalten. Und auch zu den Bezügen, zu den einzelnen, gibt es auch ein Video. Auf der anderen Seite dann eben die Spatentasche mit den Feldspaten. Typischer Kriegsproduktion, Feldspaten. Das ist dann eben die einfache Variante, das ein Stück gefertigt und mit offenen Schaft. Auch bei den Taschen hat man dann mehr und mehr auf Ersatzmaterialien, sprich auch amerikanischen Stoff zurückgegriffen, zivilen Stoff, halt was da war, um dann eben solche Taschen zu fertigen. Auf dem Rücken habe ich dann den einfachen Tornister, den Meerschock mit Kochgeschirr. Haben wir auch schon öfters erwähnt. Typische Hose, das ist dann eben noch die frühe Ausfertigung, eben noch mit dieser Reiterhosenansatz. Dann eben typisch für Mannschafter und Unteroffiziere die sargförmigen Verstärkungen am Knie, die man dann eben auch am Ärmel hat. Offiziere werden das dann weggelassen. Stiefel, der typische Stiefel der Roten Armee, dann eben oben der Schaft aus sogenannter Drachenhaut.
Das ist gummierter Stoff. Dann eben bloß unten der Schuh selber aus Leder mit Gummisohle. Anders wie man glaubt, dass das aus ästhetischen oder praktischen Gründen war, die Gummisohle, sondern einfach aus Materialgründen. Weil Leder teuer war, hat man dann sehr früh Gummisohlen eingeführt, weil diese billiger waren. Den Vorteil auf Betonboden hört man es einfach nicht. Hat man mir mal gesagt, ja, das ist doch bedrohlicher, wenn man dann eben die Schuhnägel bei den Deutschen kratzen hört auf den Betonboden. Ich habe es selber erlebt, also leicht überfrorener Boden. Wir kamen locker durch mit den Gummisohlen. Die Deutschen konnten sich gar nicht mehr fortbewegen, sind sofort weggerutscht. Ja, dann bedanke ich mich vielmals fürs Zuschauen. Wenn ihr noch mehr Videos sehen wollt über die russische Armee, dann schreibt uns das natürlich in die Kommentare. Lasst ein Like da, checkt mal den Orlak Entertainments Kanal aus und dann sehen wir uns beim nächsten Video.